Na! Ja, na! Komm, führ mich auf! Ja! Ja! Hä? Aber, Ja. Aber du musst von Start ins Ziel kommen, okay? Und es gibt Fallen, damit du den anderen umbringen kannst. Logisch, oder? Und man kriegt keine Punkte, wenn jeder ins Ziel kommt. Ja. Und schau, weißt du, was noch geht, wenn du da oben gehst? Wow. Ja, Seppi, ja. Ich hab mal da, ich komm da nicht zurück, auf. Hä? Ja, try. Ich wollt mich da ducken, wie geht denn das? Oben drücken, aber kein Stick, oben so. Ah, scheiße. Honig! Wiesel hat dich aufgepackt. Das ist, glaub ich, Wie ist das so ein Wiesel, Alter? Waschbär. Ja, oder? Was ist da die Zeit, oder? Das macht alles noch langsamer. Das bringt dir nichts. Schmutz. Fuck, das war nicht so gut grad. Boah! Oh, zu viel Bewegung. Speedrun! Ah, Honig! R1 und L1 kannst du das dran. Was? Wer hat das? Tobi, das ist ein Papierflieger, dann was bringst du das? Das war zu einfach, hab ich grad gehört. Aber so, das ist halt Spaßfaktor. 12 Sekunden später. Boah. Boah, zitter nicht. Was wird so einfach keine Punkte, Alter? Weil jeder ins Ziel kommt. Ist ja normal, dass jeder ins Ziel kommt. Das ist auch nicht der Sinn davon. Das darf sowieso nur ich benutzen, da. Du, Alter. Boah, die Stacheln bringen um, gell? Ja. Ey, warum wir den umbringen? Dass du genauso gehupft bist, dass du das nicht erwischt hast. Alter. Ah, okay, das Spiel ist lustig, glaub ich. Alle Stacheln bringen die um, gell? Das bringt ja alles um, was dort ist, ja. Ja, ja. Hey, was war das? Mein Eishockey-Ding da. Ach so, ja, das katapultiert mich einfach um zum Ziel. Wow, I can't find a flaw in his logic. Oh, ja. Das ist ultimativ frech. Trau dich nicht. Ah! Der wieder da. Was reimt sich auf „Die Pagabuam sind Marcos Lieblingssänger“? Wieso ist noch mehr gekommen? Tu mal da unten rein. Bin überlegen. Setz das. Oh, bruh. Und schon hin. Na! Ah, Gibt es da noch ein Durchkommen? Boah. Try hard. Bruh. Ich hab's gewusst, der baut was hin. So, Jan. So nehmen wir. Ach, scheiße. Der Tobi hilft mir schon, schau. Der Tobi ist nett zu mir. Dann probier ich jetzt auch den Schmuf. Den Schmuf. Weg da! Hey, was hat mir dann wo? Der vom Mähdrescher, das Ding bringt Ah, ah. Nein, ich hab genau eine. Das wird das da irgendwie durchschaffen, Burschen. Oh. Reiß mal das zurück. Das Wiesel springt genau rein. Oh! Wer ist der Tobi, Alter? Bruh. Bruh. Clean, Alter. Bra, es geht so schnell. Ha? Was? Und wieder uns erwischt. Na! Ja, na! Komm für mich auf! Ja! Ja! Hä? Aber, Ja! Er hat gewonnen. So ein Base grad. Das war scheiße, MP.